Einem ewigen Kampf. Also ja, aber der Gegner, muss ich sagen, ist stark. Schauen wir schnell. Ja, ich darf wieder verrecken, oder was? Das ist sehr nett. Wieso? Heute haben wir eh kein Getränk. Ja, super. Kann ich mir nichts anderes erwarten, flüchten. Nein, ja, nett. Ja, wir haben sozusagen null Chancen, denke ich jetzt mal. Vor allem, weil es schon paralysiert ist und kein Heiler haben oder so. So schlau bin ich. Machen wir mal Kratz. Gut, wir sind tot, jui. Aber ich denke, ihr seht, dass ich nicht viel machen kann. Dann schauen wir schnell noch. Okay, wieso haben wir nicht 5 dabei gecheckt? So, tun jetzt schnell eins nehmen. Was haben wir da für Viecher? Okay, nettes Schwalboss, natürlich einfach mal nicht mitgenommen. Sehr viel Sinn. Thunderdog. Mal was, ja, was will ich. Nehmen wir unseren Flugzeug mit. Ja, nein, nicht weiter bearbeiten. Und dann sollten wir eigentlich ready to go sein. Wir sind in Malmfrost City, sehe ich gerade. Ich muss jetzt noch schnell nachschauen. Oh, sorry. Oh, was wir da sehen, das sieht man, glaub ich, da. Ja. Zurück, nein. Ich will doch nicht zu. Hier. Egal. Da sind wir, glaub ich, schon gewesen. Jetzt wie wir... Aha, wir sind noch in einem Arena-Kampf, kann das sein? Was ist das? Ja, okay, müssen wir da rein. Ich kann mal schnell schauen. Flemmli-Puppe, juhui! Habe ich etwas bekommen? Dann kann ich schauen, was es da noch gibt. Den hier oben. Ja, der... Ah, die sind auch im Roulette spielen. Ja, ich glaub, das ist nicht so interessant. Gehen wir mal weiter. Und zwar suche ich die Arena. Was ist mit dir? Nicht. Ah, ja, super. Ich hab keine Ahnung, wohin. Ist so gut. Ah, warte. Oh. Bla bla bla. Ah, das Kämpfchen gibt's da. Können wir noch ein bisschen leveln. Das ist eigentlich gut. Hey, der Fänger im Kampf, also ich kann es checken. Aber ich würde sagen, das machen wir jetzt schnell. Mit... Was ist Willenslesen? Nein, das ist so schlecht. Und Silly macht schnell mit der Zertrümmer. Wenn man schon der steht, dann muss ich ein bisschen schnell speeden. Schnell der nächste steht. So. Nein. Ah doch. Nice. Voll Angriff auf das. Volltreffer. Und dann noch da das Angriff. Und tot bist du. Fänger erhält noch ein bisschen Punkte. Und dann sind sie tot. SLPT. Oh, der hat verloren. Ah, na toll, jetzt haben wir noch ein Verzeichnis. Einfach so. Wir können natürlich... Ah, wir sind vergiftet. Scheiße. Gehen wir schnell wieder zurück. Ich kann es nicht anschauen in meinen Augen. Wenn es da so komisch ist. Schnell wieder heim. Und dann suchen wir die Arena. Unser Missionsziel. Nein. Aber ich weiß wirklich nicht, woher. Das ist ein bisschen blöd. Ich fühle mich blöd. Ah, da haben wir jedenfalls mal ein Item und wir können wieder kämpfen. Wir halt noch ein bisschen leveln. Und da. Und da. Schau, Speed. Und noch Kratzfurie, dann sollte es tot sitzen. Ja, der hat drin. Oh, Hammer. Hitzkopf und so weiter. Ja, ah, jetzt können wir noch das Item nehmen. Was ist es? Ein Exil. Nicht so wahnsinnig, aber... Ah, da können wir noch nicht ins Haus hinein. Schnell weiter schauen. Ah, da könnten wir dann durch. Ah, zertrümmern, das haben wir. Ah nein, aha, wir müssen die Arena machen, dann können wir da die Tür, okay, so einfach ist es. Ja, ich glaube, das ist so geplant. Aber da ist sie, glaube ich, da ist sie, da ist sie. Ich muss schnell schauen, was der für Pokémon hat. Elektro. Okay. Oh, was ist jetzt? Aha. Ja, da kommen wir wieder zurück. So. Aha. Mal ab. So. Nein, aber nicht. Shit. Vorsichtig. So, wir haben es geschafft. Jetzt schauen wir noch schnell unsere Pokémon durch. Also gegen Elektro setzen wir auch am besten das ein. Auch nicht zwei, das ist zwar so. Aha, wahrscheinlich ist es wegen dem. Das lassen wir gerade so. Jetzt geben wir noch ein Safe State. So, zur Sicherheit, und wir starten den Kampf. Bla bla bla, ich denke, das habt ihr schon gelesen, wie im letzten Ding. Voltoball schickt er als erstes und ja, wir wollen Revanche von vorher, weil wir ja sehr viel können machen. Dann KD sind wir 12 und wir setzen, würde ich sagen, Doppel-Ding. Das sollte eigentlich effektiv sein. Nein, leider nicht ganz. Hängt der Schnappel? Er hat sich geheilt. Schock, nein, das hätte ich doch vorher gekillt, oder? Ist aber... ja. Ah, jetzt ist es tot. Nächste, bitte. Fritzelblitz. Müssen wir mal wechseln. Und zwar... schafft es... Schlauchboot, schafft es das? Ja komm, du schaffst es. Du schaffst das. Ich weiss nicht, ich glaube, es ist kein Wasserviech oder so. Sonst hätten wir Pech. Ein Fritzelblitzli. Jetzt setzen wir als erstes mal einen Mogel hin. Mal was, ah, immerhin zurückgeschickt. Dann noch ein bisschen Kratzfurie reinspammen. Einisch. Zweimal. Wo wir nichts abnehmen. Dreimal. Ja, immerhin. Und eine Schockwelle. Wieder. Ja, wieder Volltreffer, oder? Logisch. Setzen wir noch ein bisschen Absorber ein, dann können wir uns ein bisschen heilen. Nicht wahnsinnig viel, aber... ah doch, um 16 Uhr. Jetzt hält er sich eh... ah nein, okay. Und ich würde sagen, wir heilen uns dann wieder. Da es eh tot ist. Macht das doch ein bisschen mehr Sinn. Okay. Also mit dem anderen. Gut, den nächsten haben wir besiegt, es fehlen glaube ich noch 3. Magnethorn, ja, da wechseln wir. Mal auf Silvi, ist das schlau? Ja, komm. Los, Silvi. Und wir haben gerade unseren Bedroher. Das ist geil. Wir setzen... ja, was ist denn schlau? So Trümmer, glaube ich. Ja, ist... was? So wenig? Ja, dann sind wir paralysiert. Toll. Ghost Cheese. Boden, ja. Wunder, weiß ich nicht. Ich denke nicht, dass das. Ja, verwirrt. Dann einfach ein bisschen für ein Speed, bis nicht weit. Ja, das zählt doch nicht. OP, komm, du schaffst es. Mit, was ist Gedanken? Aha, ja, aber wie ist es? Mit der Konfusion. Okay, ja, ja, toll, nicht effektiv. Doppelteam. Ja, super Trank. Nett. Doppelteam. Ja, das bringt zwar auch nicht. Ja, er trifft mich natürlich. Danke. Komm, Benny. Bluts Kratzfugen. Ja, verreckt doch. Ja, alle verreckt. Komm, das Weib kann noch sterben. Ja. Okay. Schnell Schlauchboot schnell. Toll, oder? Na, sicher nicht. Also, da sind wir wieder. Und mit einem neuen Versuch starten. Sorry. Und zwar wollen wir jetzt fest entschlossen gewinnen. Und für das am Anfang nur gegen das Voltoball ist. Mit dem Silvia. Und ja, gucken wir mal. Ah nein, jetzt habe ich vergessen, Paralyt-Dings zu kommen. Neu. Ja, ich würde sagen, wir versuchen es mal. Ja, komm mal so stark. Als erstes haben wir mal gerade. Nein, was ist jetzt? Okay, sorry, ist ein kurzer Fehler. Ist ein kleiner Fehler gewesen vorher. Wir setzen jetzt Trümmer rein. Und mehr Schockfall kassiert. Aber wir gewinnen den Kampf. Sorry, dass ich ein bisschen speed, aber. Ja, die hat ja vorher gesehen, also das wird ein sehr enges Duell. Da haben wir das Pokémon wechseln. Auf gegen Dings da. Auf Schlauchboot, das hat uns letztes Mal geholfen. So setzen wir als erstes Mogo hier bei. Zurückgeschickt und dann Kratzfurie. Und ja, toll, paralysiert, danke. Wir setzen weiter Kratzfurie und er setzt Supertrank hin, ja, wieder. Aber es macht recht viel Schaden, es noch absorben, also es tot sein. Und es ist tot. Ja, das mal schlimmer. Da haben wir noch, jetzt wechseln wir gegen das Flitz. Und zwar da haben wir, oder komm, wir lassen es nicht. Wir setzen mal Staunen. Ja. Wechseln wir es auf. Nein, komm, wir lassen es. Wir lassen es. Setzen wir, ich weiss nicht. Machen wir schnell ein Safe State. Schnell gesichert. Dann setzen wir mal Absolut. Ultraschall. Ja, fast kein Schall. Nein. Es kann mühsamer sein. Super. Aber jetzt kommt unser an. Und ich wette, das schafft, das schafft. Come on. Jawohl. Was? Ja, komm. Und er heilt es. Das ist nicht verarscht. Ich habe so viel Leben verloren. Können wir nicht wechseln. So, jetzt kommt alles, oder nicht? Ja, er kann Rucksack, gibt's sicher nicht. Sorry, aber nicht. Setzen wir jetzt einfach mal alles ein, was wir können. Ah. Doppelkick. Doppelkick. Messer. Und natürlich nicht da, wegen einem halben Schläger. Ein bisschen unnötig Leben kassiert. Jetzt sollen wir so nämlich wechseln. Auf Silvi. Komm schon. Jetzt müssen wir dümmer. Ja, toll, was ist. Aber das also theoretisch überleben. Nein, nein, das geht nicht. Das geht nicht. Sorry nochmal. Gehen wir schnell wieder alles durch. Habt ihr jetzt gesehen? Doppelkick. Ja, setzen wir's mal. Wieder, wieso? Ja, oder? Ja, gut, gut. Das macht den Schock. Oh. Ja, wartet schnell. Jetzt mache ich schnell ein Safe State und jetzt längt's. Jetzt spiele ich einfach, bis es einen Volltreffer ist. Oder bis es tot ist. Ja, es ist tot. Gut, jetzt schnell zum nächsten. Da ist nicht wechseln, wobei wir speichern das noch schnell. Doppelkick. Jauler ist eigentlich, glaub ich, echt schnell. Mhm. Stehen. Ja. Mhm. Wir sind einfach so instant paralysiert, das ist immer noch. Aber es setzt weiterhin das dumme Jauler ein. Und da können wir angreifen. Schockwelle. Oh, was? Wieso hat das Leben aufgeladen? Wieso? Wenn wir Glück... Nein, natürlich haben wir nicht Glück. Oder? Ja, toll. Schnell über eine Stunde. Ich vertraue auf die Verfänger. Mit der Kratzführung. Und! Der Fänger! Jawohl! Der ist einfach Pro like a bomb, bomb. Oh mein Gott, wir haben es geschafft. Rückschlag! Ich weiß nicht, was das ist. Aber ich schaue es schnell an. Ein Angriff, der dem Gegner zumindest... Okay, aber das klingt zwar nicht so wahnsinnig, aber besser aus. Und Gegner ist... Ja, ich weiß nicht. Der Willen lesen, tja. Und gegnerische Attacke, nächsten Tag trifft. Ja. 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 Sonst hätte ich auch Pech gehabt. Grubu und sind zwei. Schön habe ich verloren. Du hast es geschafft, meinen Stromkreis zu unterbrechen. Nimm dies nun. Das war jetzt ein bisschen peinlich, dass man so viel so blöd müssen. Und es entwickelt sich epic, epic, bla bla bla. Ne, Fänger entwickelt sich. Zu was wird er? Ja, keine Ahnung. Ich kenne das nicht. Er wird zum Schmetterling. Oh mein Gott, was ein Käfer. Sehr hübsch. Ninjask kennt auch jeder. Okay, Schwertanz. Ah, noch ein neuer Tanz. Schwertanz erhöht der Angriff, das weiß ich sogar. Ha, ich weiß jetzt nicht. Ja, das geht wieder für Trugschlag erlernen. Das ist sehr unschlag. Nee. Nicht so wahnsinnig gescheit, aber lassen aus. Und da das so ein epischer Part war, den wir an der Ort gewonnen haben. Ja, jetzt können wir die Trümmer einsetzen. Und wir bekommen TM34. Und das ist... Was ist es? Schock... Ja, die hat mir recht aufgenommen. Und wir haben noch in unserem Pokémon-Verzeichnis bekommen. Gehen wir schnell raus. Und gehen unsere P-O-K-M Pokémons heim. So. Dann, bevor ich den Part beende, schauen wir schnell da nachher. Weil da die anderen zwei anscheinend noch nicht waren. Und ich mache noch schnell die Trainer da. Mit Zertrümmern, mit dem Silvi. Und das Pokémon wechseln, zum ein bisschen leveln. Zwar das OP, ich glaube, es sollte noch ein bisschen gelevelt werden. Das ist Gedanke. Nehmen wir jetzt sag mal. Ah, das macht das Spezialzeug stärker. Wie ich das wieder da jetzt gesehen. Spezialangriff und Spezialverteidigung. Ist ja nicht schlimm. Kommt eine Fusion, schnell tot. Nein! Ah, haben wir wieder einen verzeichnet. Wie haben wir wieder? Hallo? Okay, Server haben wir, glaub ich, noch nicht. Wahrscheinlich recht komisch. Ja, haben wir. Für Angler. Ah, hallo Angler, hallo. Das ist wahrscheinlich im Ziel aus dem Land. Jetzt müssen wir noch ein bisschen zu weit, dass da das Flügelschläge. Dem mit Schnurren geben. Und da. Ja, das ist eigentlich nicht so stark, die Gegner. Jedenfalls haben wir jetzt diese Ecke da noch gemacht. Und dann würde ich dann sagen, nein, komm, ich will nicht, die haben ja auch nicht geheilt. Außerdem ist es nicht so schlimm für den Krugel. Ja, da oben geht's glaub ich weiter, schliesslich braucht man ja da Zertrümmerer. Zu dem Haus, was ist das? Das Haus des Siegers. Ah, Wahnsinn. Ist der gut? Hallo, du bist denn gegen alle vier hintereinander an. Das darf er entscheiden, der Gru. Und ja, der Party spendet. Viel Spaß im nächsten.